erinnere dich an deine großartigkeit deine seele ist in jeder beziehung von einer göttlichen großartigkeit durch dich scheint gottes licht auf den planeten selbst wenn du dir dieses geschenke nicht bewusst bist dass du der welt bringst deine großartigkeit ist allgegenwärtig egal was um dich herum vorgeht weder die meinung anderer noch deine eigene außer wenn sie deine reine und bedingungslose liebe betrifft spiegelt deine ewige wahrheit wieder du bist ein herrliches beispiel für diese schöpfer kraft gottes absolut vollkommen und eine reine freude für die welt heute möchten wir dass du dich an deine göttliche vollkommenheit erinnerst und dich auf sie berufst wenn du unterstützung brauchst siehe dieses gleiche heilige ideal in jedem der dir begegnet und du wirst feststellen dass all deine beziehung zu äußerst beglückenden erfahrungen werden